mann hat er schon wieder verstellt man das ist ja echt nervig so perfekt geparkt vor dem Bahnübergang ich sag ja ich bin ein Profi ich bin ein Profi das schafft sonst keiner glaubt es mir so biet die eier mal parken jetzt können die Wagen ja nicht mehr explodieren weil die sind ja leer hei mein parken bitte So, wir fahren jetzt hier rein Schön, wie wir das hier machen Ja, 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 ja Na, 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 na Life is life Na, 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 na Oh, ich sollte bremsen Ich sollte mehr mit den Locken bremsen Locken, die Bremse ist besser beim lösen Jetzt dauert es wieder zu be... Ah Ah, ist egal Wir müssen eh die Kuppe mit den Wagen Und die mit dahinter ziehen Äh, drücken Komm Alfred Ach, Alfred Ach, Alfred Ach, Alfred Ach, Alfred Ach, FBrelaw Ah Achch, Fische La Stay Entschuldigung. Die Bremsen sind mittlerweile jetzt gelöst. Gitter. So, tun wir mal das Ganze wieder hier entjubbeln. Ja, ist ja gut. Tanz mal Tango hier, wa? Oh, Entschuldigung. Ah, den ganzen Weg wieder zurücklaufen. Weil so ein bescheidener Wagen in dem bescheidenen Gleis drin stand, wo ich reingehen wollte. Ich. Also, reingefahren wollte, nicht gehen. Gehen tue ich gerade. Also, ich schocke. Cool. Beim Entladen sind jetzt auch die ganzen Schriftzüge weg, dass es gefährliche Fracht ist. Cool. Cool. Läuft, würde ich sagen. So, am I here, here? Ah, da hin. Mann. Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Ich gebe den Auftrag erst mal ab. Oh, weia. Das tat weh. Oh. Volle Möhre rein. Oh, das wird teuer. Ich habe nichts gemacht, Chef. Bei Fred geht es gut. Scheiße. Ja. Oh, scheiße. Oh, City hat mich. Also, es läuft in City. Ganz ehrlich. Oh, übel. Alfred. Wie sieht es aus? Lebst du noch? Also, City läuft für mich. Wahnsinn. Ach, du Heimatland. Das kann teuer werden. Ich bin ja schon froh, wenn er doch anspringt. So, hier draußen was. Oh, mit 40 Sachen hier ran. Ah, ich wollte das doch gar nicht. Ich bin ja schon froh, wenn er das doch gar nicht geht. Lass mich raten, ich werde mir vorbeigefahren. Armer Alfred. Boah, die Null, alter, das wird teuer, soviel habe ich nicht. Boah, die ist ja jetzt schon alleine, Unit Costs, alter, niemand, sorry, nein, dreh zurück, ja, sorry, aber. Boah, die ist komplett im Eimer. Boah, das wird teuer, toll, jetzt habe ich endlich ein bisschen Kohle zusammen und dann so was hier. Boah, oh man. Machen wir halt ein bisschen zu schnell. Das wollte ich gar nicht, aber egal. Alfred, es tut mir leid. Fuuuuck. Naja. Passiert. So, ich würde sagen, wir drehen erst mal unsere Betty wieder mal. Tja. Dummheit. Tja. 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 Ja, hier gibt's eine. Tja. Man. So kann man schauen, ob die Kiste noch funktioniert, Freunde. Sooo, na dann fahren wir mal. Wir müssen ja jetzt jetzt sachte hier ran fahren. Mann, ich hab Spiele runter geäfft. Mann, Entschuldigung. Vorwärts geht immer. Ah, ich hab keine Zecke. Steht denn das auch nicht gerade? Ja, ich hab keine Zecke. Ich hab so ein Deja Vu gerade. Volle Möhre dagegen. Ich habe es. Dreh die Eisenbahn. Dreh die Eisenbahn. Dreh die Eisenbahn. So, gehen wir mal unseren neuen Auftrag abholen. Und nicht gucken, was das kosten würde. Der arme Alfred. Tut mir schon ein bisschen leid. Aber naja. Ist halt jetzt leider so. Schauen wir mal. Fuse. 200.000. Ja, tschau. Ehhhhhh. Oiweld Central. Wo ist denn Oiweld Central? Da. Ja. Ja. Haben wir hier noch was mit Hasemans? Äh, mit Military? Äh. Ne. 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 Ja, bringen wir halt mal die leeren Kesselwangen wieder zurück zu Oiweld. Na, jetzt ist der schon wieder da. Ja, war klar. Na gut, dass ich hier gleich gerade richtig stehe. Aber normalerweise stehe ich gerade auf der Weiche. Ja, vorwärts ist hier schon. Passt. Ja, Völkische, hau weg. Ja, klar. Es gibt immer Nachfolgeraufträge. Oh, Alfred, es tut mir echt leicht. Nein. Boah, ich habe gerade voll Hunger. Hier ist aber nicht rum. Boah, dabei habe ich heute Morgen was gegessen. Mann. So, bremsen, füllen. Ah, der Arsch. Oh, kurz strecken. Oh, Leute. Eisenbahn fahren ist so anstrengend. Ganz der Dank habe ich Urlaub. Jo, na dann wollen wir mal, Freunde der Nacht, oder? Lichter sind ein. Nein. Da lang, Betty. Die alte Zippe. Die alte Zippe.